Schönen Dich zu sehen Schönen Dich zu sehen Ich habe lange Zeit nichts mehr von Dir gehört Ich habe Dich gesehen und wollte einfach Hallo sagen Schön, dass wir uns endlich einmal persönlich kennenlernen Ich habe die Zeit aus den Augen verloren Ich habe Dich in den letzten drei Monaten sehr oft versucht zu erreichen Ich habe Dich in den letzten drei Monaten sehr oft versucht zu erreichen Ich habe nichts viel freie Zeit für mich selbst Ich habe nichts viel freie Zeit für mich selbst Ich habe viele Freunde, die vorbeikommen, um mich zu besuchen Ich habe viele Freunde, die vorbeikommen, um mich zu besuchen Bist Du bei Facebook angemeldet? Bist Du bei Facebook angemeldet? Füge mich bitte bei Facebook hinzu Füge mich bitte bei Facebook hinzu Ich werde sie alle als Freunde hinzufügen, damit wir in Kontakt bleiben können Du bist gewachsen Ich habe dich fast nicht erkannt Du bist gewachsen Du bist gewachsen Ich habe dich fast nicht erkannt Es ist so lustig, ich habe dich gar nichts bemerkt Es ist so lustig, ich habe dich gar nichts bemerkt Ich habe dich gar nicht erkannt so ohne Schminke Ich habe dich gar nicht erkannt so ohne Schminke Ich würde gerne mehr Zeit mit dir verbringen Ich würde gerne mehr Zeit mit dir verbringen Ich will mehr Zeit mit dir verbringen Wie denkst du darüber? Ich will mehr Zeit mit dir verbringen Wie denkst du darüber? Ich habe keine Zeit für Geheimnisse und Lügen Ich habe keine Zeit für Geheimnisse und Lügen Ich warte seit vielen Jahren auf dich Ich warte seit vielen Jahren auf dich. Das nächste Mal kommen sie zu uns. Das nächste Mal kommen sie zu uns. Du bist die wichtigste Person in meinem Leben nach meiner Familie. Du bist die wichtigste Person in meinem Leben nach meiner Familie. Es ist nicht zu fassen, wie schnell die Zeit vergeht. Es ist nicht zu fassen, wie schnell die Zeit vergeht. Können wir uns unter vier Augen unterhalten? Können wir uns unter vier Augen unterhalten? Komm etwas näher, damit ich dein Gesicht sehen kann. Ich zweifle keinen Moment an deiner Ehrlichkeit. Ich zweifle keinen Moment an deiner Ehrlichkeit. Ich kann vor seiner Ehrlichkeit bogen, weil ich ihn schon lang kenne. Ich ziehe es vor, die Vergangenheit zu vergessen. Ich ziehe es vor, die Vergangenheit zu vergessen. Ich ziehe es vor, die Vergangenheit zu vergessen. es Sie dime queries Ich werde das machen, solange du mich unterstützen wirst. Es gefällt mir, dass es dir gefällt Es gefällt mir, dass es dir gefällt